So, de Lü. Wir haben noch genau 26 Minuten und dann werde ich die Sperrseiten da entfernen. Ja, ich bin leider heit ein bissel benachteiligt. Gestern hat's ein wunderbares, wunderschönes Zusammentreffen von einem Haufen Leit gegeben, die ich nur ein-, zweimal im Jahr sehe. Dementsprechend hab ich mir sauber die Birn sulzig gesoffen. Ja, ich habe trotzdem die Hoffnung, dass jetzt da einigermaßen alles reibungslos funktioniert. Ich habe noch ein paar Kleinigkeiten jetzt gerade in der Registrierung und im Login ausbessert. Und zwar hat's da noch einen tollen Fehler gegeben, dass Umlaute im Namen dazu führen, dass man sich nicht einloggen kann. Ja, was jetzt auf alle Fälle behoben ist. Also es sollt keinen Stress nicht geben. Nehmt's eierne, oder müsst's nicht eierne E-Mail-Adressen hernehmen, aber eine E-Mail-Adresse, auf die ihr schnell zurückgreifen könnt, weil ihr euren Account aktivieren müsst. Und jo, dann glaube ich, wird das das kürzeste Video, das ich jemals im Entwicklertagebuch gemacht hab. Und sag an dieser Stelle vielen Dank nochmal an alle Beteiligten. Danke fürs Anschauen. Lest euch die letzte News durch, die ist relativ lang. Da erzähl ich auch nochmal ein bissel was, warum ihr einen Google Chrome am besten hernimmt. Ganz einfach, weil ich die anderen Browser, hab ich zwar kurz einmal reingeschaut, aber hab noch nichts drauf angepasst. Da gibt's noch einige optische Probleme, aber das ist mir jetzt vorerst einmal noch wurscht. Lest es einfach durch und dann wünsch ich euch viel Spaß beim Häusle, Häusle baue, baue, beim Leit angreifen. Ich weiß nicht, wer der Erste sein wird, der eine Kaserne hat. Jo, und dann lassen wir doch das einmal das kürzeste Video sein, das wir jemals gemacht haben. Ich würd sagen, wir sehen wir uns in gute 20 Minuten, beziehungsweise bis das Video online ist, wahrscheinlich nur in 10 Minuten. Jo, dann bis dann und bis dann. Habe die Ehre, Wiederschauen, reingehauen. Servus.